Ja, immer, Holz jetzt ein Sniper. Ja, los! Hey, die geht anders ab, hey. Komm schon, los, steh Die ist auf! Psycho, Mann. Warte, ich muss Hey. noch mal schnell zurück. Da oben hat's noch das Medikit. Besten Dank. Ja, steht zuerst mal auf. Mir geht's nicht so gut. Hast du ja noch eins? Deck mich. Ja, ich weiss, aber da oben hat's noch Vorrat. Nehmen wir gerade wieder eins mit. Du bist einfach ein hure Sissi, hey. Ah nein, es sind nur Pillen, Mann. So grusig. Pillen! Hülle. Pillen, ey. Was Schafe? Ist dort ein Safe Room? Jetzt könnte sie. Nein. Gut so. Wo bist du, Mann? Wieso habe ich die Hure? Grusige Siech. Schau, die Hure Zombies, Oh, weißt du? Die können nicht mal, wenn sie tot sind, das Büro verlassen, müssen weiterarbeiten. So. Oh, was ist das da? Ich habe etwas gefunden, das ich noch nie gesehen habe. Ah, da, Laservisier. Das mal an. Granatös. Ja, super, jetzt habe ich ein Snipergewehr mit Laservisier. Ja, eh. Bam! Ah, Bam! Bam! Da haben wir einen Kopf, ey, grad. Was bist du für ein Grusiger? Halalala. Wow! Gerade die Rippe weggeschossen. Ah, der andere Kai bist du hinten am Kotzen. Perfekt da, Mann. Du kannst schön über die Huren Dinger, die Huren Köpfe wegschießen. Ja, voll. Nein! Also, wenn ich mich richtig mag erinnere, müsste ich da innen, glaube ich, einen Tank kommen. Nein. Was? Nein. Hey, wie manchmal hast du das Game durchgespielt, ey? Ich habe einfach ein geniales Gedächtnis. Ah, da hat's auch noch etwas unter dem Kistchen. Was ist das da? Schau mal. Brandmunition. Mach doch die Türe nicht immer zu, du blödes Ding. Hey, jetzt habe ich Laservisier und Brandmunition. Wo hast du das so? Da hinten unter dem Tisch ist es. Das hast du aber nur einisch kurz, gell? Nur ein Magazin. Ja, voll scheiße. Schon. Zum Glück stehen sie alles in die Wand. Chance. Flatsch, ey, Urfleck, oder was? Wow, oh, jetzt müsstest du mir ganz schnell helfen. Ja, ich habe gerade ein paar am Hals. Ja, ist kein Problem. Hast du überlebt? Nein. Okay. Ich liege am Boden, ihr Verdammten! So, komm Mann. Hey, Verdammt. ich muss schnell. Heili, heili! Lade nach. Hey, ich habe jetzt keine Schüsse mehr, Mann. Ich habe noch 19 Schüsse. Ja. Ich wollte nicht mein Sniper... Ich wollte das Snipergewehr für immer behalten, Mann. Das ist... Siehst du, schau jetzt. Nein, Sniper-Gewehr, ey. Ins Camper-Gewehr, ey. Ja, zum Glück kannst du in dem Game nicht campen, Mann. Sonst wärst du sicher irgendwo sitzen, nicht? Ja, schon. Die hier brauchen. Ja, yeah, Munition. Munition! Munition. Bling! Hast du zugemacht? Ja. Geil. Alter, ey. Hey, yo, was mach ich dir, Mann, ey? Oh Gott. Aber das ist wegen diesen huren Bomben, nicht? Dass du so krass viel mehr hast, nicht? Keine Ahnung, ja, wahrscheinlich schon. Das ist geil, Mann. Ich wollte auch so Bomben, ey. Was ist da oben? Ja. Der? Wo bist Aha, der. du? Hallo! So göttlich. Wow, der über Grind, ey, versplättert. Was ist denn da oben? Da liegt noch etwas. Ja, nimm du das. Renn ich doch nicht um, ey. Ziel, das sich bewegt, sind blöd. Aha. Lade nach. Black! Francis! Ah, die Tennis ist ein hoher Junk. Sogar wenn du dann rein ins Bein schießt, fetzt das Ding gerade weg. Ja, ist schon so. Wow. That's what you get for not wearing a hat. Stirb doch! Oh. Fletsch! Oh, das Ohr an dem Abschuss. Oh, shit! Ja, teilweise versplattert die sich anders geil. Ja, schon. Ist wirklich geil gemacht. Die einfach so rumtorkeln sind die geilsten, Mann. Dann schießt nicht den Kopf weg und dann geht es so langsam um. Ich glaube, wir müssen da so ein Event starten, kann das sein? Ja, das hat noch ein paar. Wow, da kommen sie! Oh ja. Fuck! Kann ich dir rauf oder so? Oder Wegen, was willst du oben? Was ist denn da oben? Ja, jetzt kommen etwa 3000 Zombies wahrscheinlich. Vermute ich. Hey, hör auf mir in den Rücken schießen, Mann! Ja, wo bist du rauf, Mann? Ja. Ich sehe da nur Baustellen überall. Oh nein, nein, fuck! Kannst du mir helfen? Warte, ja, komm. Gut, ist gut, ist gut. Oh, so ein fetter, kotzender Wichser. Du grusiger Sauhund. Ja! Hinter dir sind etwa 300. Wegen dem muss man nicht gerade in den Rücken schiessen. Ja, sorry. Gar nicht dafür. Ja, was bist du, ey? Ja. Nein, scheisse, ich bin gestorben. Hey, du bist ein Sissi, ey. Ja, die Hure Kotze, Mann. Ist alles grün und tot. Alles grün und tot. Ja, komm mit, komm mit, komm mit. Ah, da hinten ist noch so eine hure Rohrbombe. Fuck you! Die Lutsche brennt. So, die Mann. Lutsche brennt. Hey, ich muss mich schnell verarzten, könnt ihr mir schnell ein bisschen helfen und so? Ja, mach schon mal etwas. Nein. Oh. Schon alles vorbei. Oh, ich muss schnell... Oh, Opsi. Munition wäre geil, ne? Ja, schon. Hat's irgendwo? Ah, wo hast du gesehen? Oben hat's Waffen. Wieso bist du jetzt schon wieder... Was? Was war? So. Hier gibt's Waffen! Ja, eh! Was ist das? Nur ein Paddel. El Padel! El Paddel! So, wo bist du? Die ihre Frage ist einfach zu geben. Oh! Da ist jetzt schön aus Winteralt gekommen, hä? Anders. Nur ein Wichser. Meier! Spill! Geil. Was geht ab? Snipergewehr ist lustig. Ich will Munition haben. Oh, bitch! Hoppala! Kotzende, grusige... Genau nicht, weißt? Was kotzt der Sieger? Lade nach! Wo ist die Bitch? Da hinten irgendwo. Warte, ich schieße sie von ganz weit weg. Ja, ich auch, warte, kommt down. Wo ist sie? Ah, dort drauf oben. Wo? Ah ja. Ja! Bis da, Mann, wo ist sie? Da. Ah! Heiliges Sieg nochmal. Hey, ich habe sie, glaube ich, nicht einmal getroffen. Da, friss, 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 friss. Wo bist du? Bist du dich auch am Quälen, Mann? Ja, ey. Dreckse. Ich wollte ein bisschen Stab. Teabag. Hä? Was? Wer ist im Team? Teabag, Mann. Ich wollte ein bisschen Stapler Klaus machen. Ah, warte, Energie. Hey! Oh! Ah, shit, ein verdammter Hulk-Typ. Das ist ein verdammter Hulk. Könnte ich gebrauchen. Oh, göttlich. Das sind die geilsten Ding. Ich habe noch 8 Schüsse, Mann. Waffen. Oh, ein neuer Sniper. Hui. Wo? Da, ich habe sie schon genommen. Hure Kacksäure, Mann. Ja, und der Luis steht selber drin, weißt du, da drehst du durch. Ja, ist halt schon der Schlauste. Kommt. Ich bin zu alt für diese Küche. Er hat noch, ja. Dankeschön. Kannst du die Türen einfach auf... Wow, hey, wow. Ich habe mich gerade selber von einem Zungenfritz geredet. Der Flughafen. Der Flughafen? Hey, ein halber Flüger. Wo? Oh, das kann ich noch, da, das... Ja, weißt du? Haben wir das hier schon mal gespielt? Hätte ich das auch schon mal durchgezockt, ne? Nicht so. Nein, schon. Ich glaube schon. Das ist schon ewig lang her, nicht? Auch ein Monat. Ja. Molotow. Wow. Ey, Die Resident Eagle ist aber schon noch geil. Einer ist gerade in seine Serie getorkelt, Mann, und boom, Kopf weg. Legendäres gesehen. Ah, da haben wir den Arm Von hinten, Mann, von hinten. Was von hinten? Ja, von hinten sind etwa 10 gekommen. Wer kommt? Warum kommt? Es geht ab. Jetzt kommen's. Hihihi. Krass. Ja, da kommen wir doch. Wir warten ja drauf. Ja, schau sie an, Mann. Einer nach dem anderen. Einfach Kopf weg. Da. Ah! Du knarrt einfach zu wenig. Das kleines Magazin. Das Magazin? Magazin? Gottverdammt, ich bin da gerade anders im Krieg. Kann man schon alleine ein bisschen helfen? Grusige Gesicht, du. Lade nach! Lade nach! Versorg deine Wunden, Francis. Lade nach! Lade nach! Lade nach! Hier durch. Lade nach! Das würde vielleicht helfen. Schalt mal die Taschenlampen ab. Vielleicht sehen sie uns dann nicht. Mhm, meinst du? Aber weißt du, was müssen wir noch schnell machen? Schau. Was denn? Nein. Hey, Dr. Cox! Was machst du? Ah, da. Ah, sag ja! Yeah! Spray! Hey, voll illegal, Mann, da unten. Im Graffiti Geil, und so, im shit, Parkhaus, ey. Wow! Warte, ich muss schnell... Medizin! Medizin! Oh oh. Oh, das ist ein Gorilla. Wo geht's da? Wow, oh, er wächst Auto auf die Seite. Ey. Wow, shit! Nein! Nein, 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 du Verdammte! Ich bin unter das Auto gekommen, Mann, ich bin gestorben. Ach, ich bin wieder da. Shit! Du scheiß Dinosaurier, ey! Ja, aber ey, was geht da ab, Mann? Sie wollen rühren die Auto und so, Mann. Oh oh. Ich habe gerade ein bisschen... Komm, lad, Mann. Ich sehe gar nichts, weil ich die hure Funzeln abgestellt habe. Ich brauche Energie! Aber im Fall! Ja? Du lachst jetzt, aber er sicher ist an mir vorbeigerannt, als ich auf ihn geschossen habe. Ich ja, habe das weil Gefühl... du nicht getroffen hast. Ja, was? Der sieht mich nicht, wegen der Taschenlampe, Mann! Ah, vergiss den Hurenseich. Sicher, aber 100 Pro im Fall. Musst jetzt schauen beim nächsten. Die sehen uns nicht, wenn wir ohne Taschenlampe kommen. Hinter dem Durchgang sind wir sicher. Wir sind im Fall alle am Absterben. Das ist ja so. Ich kann noch Pillen. Dr. Pille! Pille! Hey, machst du nicht alles kaputt? Ey? Was? Ah, da der Zapferraum. Zapferraum. Hure geil. Hure geil. Gerade mal ein bisschen verarzten. Ich glaube, die sind ein bisschen am Sterben da, die Idioten. Gib mir Deckung. Das ist so geil. Und flutsch! Dum, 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 dum.